Die Sendung wurde vom NDR live untertitelt. Sie ist gerade am Williams-Port. Eine Freundschaft, die sie verändern wird. Für immer. Elissa, komm aus dem Wasser! Wilde Delfine müssen wild bleiben. Sie hat niemanden außer mir. Ja, und das ist schlecht für sie. Du erforscht das alles, aber du kapierst nicht, was Sache ist. Ich verbiete dir, noch einmal mit diesem Delfin Kontakt aufzunehmen. Es ist ja schon schlimm genug, dass ich Mom verloren habe. Und jetzt muss ich auch noch feststellen, dass Gott mich hasst, denn du... Du bist dafür ja wohl der todsichere Beweis. Sie ist gerade raus. Ich fürchte, ich schaff's nicht. Gib mir nur einen Monat. Ich werde es ja merken, wenn's hier nicht klappt. Ich liebe dich, weißt du das? Carly Schroeder Adrian Dunbar George Harris Jane Lynch Christine Adams Und die für den Oscar nominierte Catherine Ross in einem Film, den Kritiker wundervoll nennen. Inspirierend Fantastisch Die Delfinflüsterin chopiga oyek O keyboard dar die Vielen Dank.